Ja, liebe Leute, haha, es ist soweit 50 Jahre, äh Tage, Pan Poetry und dafür gehe ich heute aufs Dach. Und ich zeige euch mal ein bisschen die Welt von oben. Ich weiß nicht, ob ihr das so sehen könnt. Und ich denke, ich werde euch heute mal ein Gedicht aus diesen luftigen Höhen vortragen. Ach Liebste, lass uns eilen von Martin Opitz. Ein Gedicht aus der Barockzeit. Ach Liebste, lass uns eilen, wir haben Zeit. Es schadet das Verweilen uns beider seid. Der edlen Schönheit Gaben fliehen Fuß für Fuß. Das alles, was wir haben, verschwinden muss. Der Wangenzieher verbleichet, das Haar wird Greis. Der Äuglein Feuer weichet, die Brunst wird Eis. Das Mündlein von Korallen wird ungestallt. Die Hände als Schnee verfallen und du wirst alt. Drum lass uns jetzt genießen der Jugendfrucht eh. Denn wir folgen müssen der Jahre Flucht. Wo du dich selbst liebtest, so liebe mich. Gib mir das, wann du gibst, verliere auch mich. Du bleibst oben, geht nicht unter. Namaste.